Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Alienware. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Viele Nutzer berichten von komischen Geräuschen beim Gamen mit ihrem Alienware. Diese Geräusche können durch verschiedene Probleme verursacht werden, wie etwa einen defekten Lüfter oder lose Teile im Inneren. Ignorierst du diese Geräusche, kann das zu ernsthaften Schäden führen, die die Leistung deines Gerätes erheblich beeinträchtigen. Um diese Reparatur durchzuführen, benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette, antistatische Handschuhe und eventuell einen neuen Lüfter oder andere Ersatzteile. Zuerst musst du das Gerät vorsichtig öffnen. Stelle sicher, dass du das Gerät von der Stromquelle trennst und alle Kabel entfernst. Beginne an der Unterseite des Geräts, indem du die Schrauben löst und die Abdeckung abhebst. Achte darauf, dass du die Schrauben an einem sicheren Ort aufbewahrst. Jetzt kannst du den Lüfter oder das betroffene Teil lokalisieren. Wenn du die Abdeckung entfernt hast, solltest du den Lüfter sehen können. Überprüfe, ob er blockiert oder beschädigt ist. Um den Lüfter zu entfernen, löse die Schrauben, die ihn halten, und trenne die Kabel vorsichtig ab. Wenn du den neuen Lüfter einbaust, achte darauf, die Kabel genauso anzuschließen, wie sie vorher waren. Ziehe die Schrauben nicht zu fest an, um keine Beschädigungen zu verursachen. Achte darauf, dass du beim Arbeiten im Inneren des Gerätes keine anderen Komponenten beschädigst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alles wieder zusammengebaut hast, schalte das Gerät ein und teste es, um sicherzustellen, dass das Geräusch verschwunden ist. Um zu verhindern, dass das Problem wieder auftritt, solltest du dein Gerät regelmäßig reinigen und darauf achten, dass es in einem gut belüfteten Bereich steht. Vermeide es, das Gerät über längere Zeiträume ohne Pause zu betreiben, um Überhitzung zu vermeiden. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.